Warum war mir das eigentlich klar, dass man mich jetzt wieder nicht hört? Trotzdem, dann machen wir's halt nochmal, mir jetzt auch wurscht. Machen wir's halt nochmal. Übrigens kein Sponsor. Wegen einem Scheiß so. Ah, der allgemeine Kommentar ohne Zuschauer. Wer kennt ihn nicht? Sehr similar. So, dann machen wir's wieder wie die letzten 300 Trilliarden Mal. Nein, wir schauen uns nicht Fritz Meinecke an, sondern meinen eigenen Stream, weil ich sonst meine Kommentare nicht lesen kann. Ey, was, ich schau meine eigenen Kommis an. Okay, gut. Hammer. Nö. Mag nicht. Trotzdem werde ich meine Kamera ausschalten, wie immer. Weil's nicht geht. Und zwar, weil ich nämlich mehr Übersicht auf dem Bildschirm brauch. Weil ich einen ganzen Bildschirm halt einfach brauch. Ja, Spiel fortsetzen, Tab, man sieht's. Ich hab weitergebaut. Und es gibt aber mehr Familienmitglieder. Das ist so genommen ein Teenager. Praktisch, sagen wir's mal so, Art von mir Tochter, das bin ich, weil der ziemlich mir ähnlich ausschaut, bis auf den Bart da unten. Ja. Das ist dann meine Frau für den da. Und das soll ja angeblich ja dann, das ist halt so eine Planung für, es ist eine Beta-Version von meinem Bruder, den's nie gegeben hat, den's dann nie geben wird. Hoppala, jetzt speigel ich, aber jetzt fix gesoffen. Und das ist halt dann die Frau von dem. Also, ja. Spielen wir einfach. So viel bloß, dass ich von YouTube nicht gesperrt werde wegen des Guns. Wegen des Guns. Die guten alten Guns. Skins. Beziehungsweise Sims. Lul. Hashtag Reimemonster. Was? Ich sollte einfach meine Fotzen halten. Es ist gescheiter. Es ist eigentlich am gescheitersten, wenn ich meine Fotzen halt. So, hört man mich überhaupt gut? Das schauen wir jetzt mal gleich. Audioaufzeichnung. Ach Gott, Alter. Nö, das ist nicht das, was ich gebraucht hätte. Ja, genau. Kurz taub werden. Ihr hört es aber nicht. Also, ihr hört es nicht. Aber ich. Ne? Müssen wir Mikro leiser machen. Weil sonst hört man mich nicht. Hä? Geht nicht. Wenn man mich nicht hört, dann geht das nicht. Warum hört die Musik auf? Hallo? Gestört oder so was? Ah. Sorry. Ja, der Alte ist wieder am Zocken. Der Alte ist nur am Zocken, was? Das hab ich komplett vergessen, Alter. Ich sag's dir. Warum hab ich schon wieder einen scheiß Anzug an? Spinnst du? Der hat niemals einen Anzug angezogen. Ah, die allgemeine Prostituierte ist auch dabei. Alter, warum? Warum hast du nix an? Spinnst du? Zieh dir jetzt einmal was an. Ja, und dann auch noch waschen gehen, oder? Haben wir keine Küche? Warum minus 28? Kocht der schon wieder? Na, die kocht. Kauft ja schon wieder Spiele. Na, die haben schon wieder. Na. Alter. Was hast denn du da? Das is a Würschtl, Alter. Was zur Hölle hab ich mir da eigentlich dabei gedacht, Alter? Kann ma den net leiser machen, den Radio oder was? So, jetzt guckst du. Jetzt hör dei scheiß Spielerei auf. Ja, wahrscheinlich 200 Euro für sechs Samenbackel, oder? Was sin das für Samenbackel, Alter? Is da Gold drin? Das is nur e Frage, Alter. Ja, 700 Euro für gute 20 Backel. Alter, was zum Fick, Mann? Ja, minus 700 Euro. Wo in Himmels Gottes Namen findet der Inventar? Halt, das is Bestreben. 200.000 Euro verdienen. Erspartes besitzen 50.000 Euro. Ja, das hab ich ja alles schon. Ha, Trillionen Samen. The fuck, Alter. Scheiße. Da sin mir. Warum? Flix. Yabrano Darza. Gajoy. Stumsig Salunga. Panave. Bamba Yus. Fez, Dabishi, Fizi Yama Sprada. Ah, Zilnaroy. Wenny Fez Yedogla. Bist denn du? Ja, wieder am Zocken, das war ja mir wieder klar. Nein, du sollst dir Euro sprechen. Bist du komplett besoffen, Alter? Okay, das is nimmer Ehefrau. Ich hab nämlich da irgendwas eingestellt. Alter, is auch schon wieder nackert. Willst du mich verarschen? Ja, endlich haben wir sein Outfit geändert, Alter. Und die schlafen wieder beide. Ja, wahrscheinlich um 20:25 Uhr geht's hier natürlich alle schlafen, natürlich. Ach, ich krieg einen Schlaganfall. Mein Gott, du blöder Depp. Als hätt ma kein verdammtes Bett, du Huhn. Ernsthaft, Alter? Der is schon wieder am Zocken, Mann. Ja, bin schneller als du, du Huhn. Ach so, weil die halt schwimmt. Spinnst du, wenn du schwimmst um 21:11 Uhr? Ja, jetzt spielt die Alte am PC. Du sollst ins Bett gehen, du Grantler. Betti geh. Ja? Gehst du Betti, oder? Ja, ich bin wieder mitten in der Nacht wach. Jetzt bin ich halt original ich, wenn ich auf der Couch einschlaf und so da sitz, so gefühlt die halbe Stunde noch, wo ich weiß nicht, was jetzt was ist, soll ich jetzt schlafen gehen oder soll ich wieder zocken gehen? Das mach ich ganz sicher nicht in der Nacht. Alter, was ist denn mit mir falsch? Du hast wieder Hunger, das ist mir klar. Da, jetzt haben wir natürlich wieder Hunger. Aber nützlich eingerichtet. Boah. Boah, also wir haben keinen Mülltonne, spinnst du? Kann nicht sein. Mülltonner. Alter, was ist denn das? Alter, was ist das? Sollen wir das im Garten aufstellen? Okay. Wir haben alles, was wir wollen. Wer kennt es nicht, um 23:18 Uhr noch den Müll rausbringen und dann in den Energieladen sein? Ist es der Jens? Da riecht's vielleicht einmal. Du sollst es reparieren. Ja, ja, setz halt gleich. Kann man das Waschbecken? Er sitzt einfach so da und denkt sich halt gar nix und schaut der Alten. Der schaut net ernsthaft. Ich hab neue Follower. Auf Sims. Ach du Scheiße, ich hab dem Typen beim, Scheiße, ich hab dem Typen beim Schlafen zuschaut. Und sitz am Freitag um 12:45 in der Früh da und schau Fernsehen. Das war halt so hart, ich, Alter. Aber ich schau halt auch drauf, weißt? Ich muss auch irgendwann einmal ins Bett. Jeder Mensch braucht den Schlaf, egal ob er will oder nicht. Aber meistens geh ich so 11, 10:30 so was ins Bett. Oh, jips! Ja, wenn du so was wärst, dann denkst du also, fuck, hätt ich bloß nix gesagt, Alter. Also. Und dann küsst er so seine eigene Tochter und dann so, Sweet Home Alabama. Dun, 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 dun. Kleiner Star Wars Fun Fact. Jeder, der Star Wars Episode 5 und 6 kennt, der müsst die Szene kennen, wo sich der Luke und Leia praktisch körperlich vereinen, wo sie sich küssen. Also net, was ihr denkt. Einfach nur einmal auf die Wotzen gehaut damit. Und dann am Schluss so, also kurz vor Schluss bei Episode 6, sagt so der Luke zur Leia, du bist meine Schwester und so. Und dann sagt sie, ich hab's immer gewusst. Und dann so, Chillt's mal. Ach, es lädt net, Alter. Warum locht des net? So eine Ding. Ach, dann leck mich, Alter. Junge, ganz ehrlich, wenn mein Handy nicht will, Alter, dann kannst du mich gleich am Arsch lecken, direkt Mitte durchgebrochen. Denk so. Geschirr spülen. Geht allerdings ans Waschbecken seiner Tochter. Ach so, Hosen braucht man net, aber du. Is ja nur so e Frage, aber. Jetzt. Hätt er den net eigentlich davor noch Tint waschen kenne? Also danach praktisch. Also jetzt eigentlich. Wie viel Logik hat das? Natürlich haben wir immer die Zahnbürste dabei. Warum öffnen sich hier Türen? Alabama. Sweet Home Alabama. Wer kennt's nicht, Alter? So, jetzt spulen wir da wirklich vor, bis die anderen wach sind, du. Gibt's ja net. Was hast du eigentlich anderes zum Doa, als die ganze Zeit umeinander zum Rennen, Fernsehen zum Schauen und was weiß ich zum Doa? Selbstsicher! Um 4 in der Früh! Ernsthaft? Wie schaut's langsam mit Essen oder auch Hygiene aus? Hygiene vor allem. Ja, ja, klar, dass die. Geh die duschen, du Sau, Alter. Die alle schlafen. Und meine direkt angeborenen Familienmitglieder, die es jetzt leider nimmer, also den es nie net gegeben hat, weil mein Bruder ist schon vor meiner Geburt gestorben. Sagen wir es mal so, er war nie, also am Leben. Och nee. Klar, ändern wir wieder unser Outfit. Ah, alle san unwohl, bloß ich. Alter, natürlich stehen alle erst um 6:45 Uhr auf. Naja, mein Bruder, beziehungsweise ich selber, sind ja beide die Ersten, die aufgestanden sind. Die eine muss unbedingt suchen, die andere ist konzentriert schon wieder um 7 in der Früh. Da sitz ich ja meistens auf der Couch. Ich schau YouTube-Videos an. Was? Die muss schon wieder um 8 in der Schule sein, Alter. Wie willst du das schaffen? Madel, du musst da zum Biedeln. Geh mal da Toilette. Wofür haben wir denn 5? Servus! Oh Gott, fuck, die überrennen uns ja. Ah! Da ist nix drin. Hecke. Oh Gott, Alter, was haben wir denn jetzt? Wo haben wir denn? Hast du eigentlich nix Besseres zum Tun? Natürlich ist das unsere Frau. Alter, wir müssen jetzt bald wieder in die Arbeit. Warte mal. Naja, eine Stunde am Arsch. Es ist unsere Frau und wir müssen es kennenlernen. Das ist scheiß ernst. Bisher haben sie keine Gefühle entwickelt. Was für? Anna, Anna, Iligatin, iligat. Hä? Ach du Scheiße, Alter. Is der nackig? Na, is er net. Drobus Varric? Der sitzt im Wohnzimmer, chillt sei scheiß Knischem. Was is denn jetzt los, Alter? Alter, die hat en Mo! Willst du mich jetzt verarschen, Alter, wenn mir jetzt die jetzt auf e Date einladen können, Alter, dann vergiss ich am Besen. Okay, tu ich net, aber dann war's es komplett, Alter. Also das war's an der Stelle komplett. Bewohnbare Welten. Komm, Girsch darf bei uns nimmer wohnen, oder was? Sind das jetzt auch schon Welten? Natürlich gehen wir beide ins Fitnessstudio und schwitzen wie sonst was, weil das bessere Date gibt's ja gar net in Willow Creek. Bei die Obervolldeppen und beim Foodlappel Franz unten in seinem Pornokeller, was weiß ich. Die sumpfige Suhle, ja, da wohn ich. Übrigens, wenn bei uns einmal ein Archäologe da ist, der wird unser Grundstück für eine halbe Million aufkaufen. Dann macht er mit so viel Geld, weil bei uns hinten im Garten so ein Haufen voll Scheißdreck liegt. Der hat, glaub ich mal, 18 Kilo. Pur 18 Kilo. Nur, halt ohne Scheiß, nur an Glas rausgezogen. Zusammen Training natürlich, Alter. Mit Johnny Depp zu Hause. Merkt man ja. Johnny Depp. Johnny Depp. Bin auf em Date. Bezahlten Urlaub nehmen. Gott, bist du schwach, Alter. Was für bei der Arbeit? Spinnst du? Alter, wie schwach bist denn du? Oh, Mann, ey. Dagdag. Jabin. Febine. Grafoba. Sovro. Geh jetzt von meinem Date weg, Alter. Samzo! Boy Yarba. Stirka. Silvan Glorf. Dagdag. Ni. Fazoob. Meowsbag. Wajino Longa. Garnacy Gooba. Yanabi. Ulak. Yups. Sabave. Bahira. Geh lieber zur Arbeit als das, Alter. Lemana, Axin Saboon, Lumel, Funso. Rissala Kumbar, Ardu Skinsa Plosh. Wabarani Bayum, Pandolzer Pow. Naya. Oh, das sind Ehepartner. Ui, Anna, du Bist nackert. Da war's nicht erfolgreich. Ich muss zur Arbeit. Ich hab Urlaub genommen. Ja, wenn's keinen Sinn macht. Ich geh wieder heim. Tschüss. Sollst du vielleicht net was Gscheites anziehen? Mädel, ich will's ja bloß mal erläutert haben, aber du bist nackert. Gute Frau, Sie sind nackt. Sie haben bloß e Hemd an. Wenn Ihnen des awwerfallt, sind Sie komplett nackert und Sie kann jeder zammdreschen. Wenn Sie verstehen, was ich meine. Alter, es ist so ein behinderter Scheißdreck, Mann. Ich hab auch gesehen, dass man Sims nackert, also komplett nackert machen kann, Alter. Dieses Feature hab ich aus Sims sofort wieder raus, Alter. Weil sonst, glaub ich, werd ich wirklich nur von YouTube gesperrt und da hab ich keinen Bock drauf. Ich persönlich hab auch keinen Bock drauf, dass ich mir das anschauen muss. Andere gibt's, die sowas mögen, aber ich bin nicht der Fan davon. Die Zeit ist angehalten. Sturst du? I'm home. Ach, leck mich am Arsch. Hoppla, da wollt ich jetzt net hinschauen. Ah, da bist ja. Ich nemm die eigentlich auch vollkommen ernst. Aber zum 80. Mal. Du bist nackert! So kannst doch net rausgehen, Mann! Vor allem mit dem da, Alter. Was hast du eigentlich für grässliche Schuhe an, Mann? Pfui Deiwel. Also, wo hast du kochen gelernt, Alter? Ich höre Geister. Gutes Mädel. Wofür hast jetzt du bittschön in Gottes Namen dir das Ei mit Toast gemacht? Wenn's dann grillt. Da ist irgendwas falsch. Freitag 13 Uhr in der Schule. Schule bis 15 Uhr. Arme Sau. 160 Euro, alles klar. 20 Stunden bis zur Arbeit. Also, was? 160 Euro gekriegt. Für ewig zu warten. Warum ist sie eigentlich immer noch in der Schule? Ah ja, stimmt, weil sie irgendwas lernen wollte, gell? Jo. Jo, was hast du für einen scheiß Schlaganfall? Ja, so Typen, wo eine Frau Gewalt tut, ne? Und ich seh, das würde ich auch, weil ich nicht mehr haben müssen. Wann kummt der Bua heim? Der Alte ist wahrscheinlich wieder am Zocken oder im Pool. Na, die Kleine steht wahrscheinlich in der Küch. Nice, net. Die eine steht vor der Haustür, die andere ist irgendwo hinten draußen. Macht sonst was. Ah ja, stimmt, der darf ja kein Fitness nicht machen. Die macht sich einen Shake, ey. Du gönnst dir, Alter. Wie lang sind eigentlich die anderen noch in der Arbeit, Alter? Bis 17 Uhr? Ah, das muss schnell gehen. Bam, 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 bam. Oh, nach Ewigkeiten kommt der zweite Kommi. Wenn's der Elias ist, sofort blocken. Thomas, schönen Gruß, verpiss dich aus meinen Kommis. Und du weißt warum. Alter, ich hab halt 400 Euro heimgebracht. Spinnst du, Alter? 400 Euro. Mit denen zwei. Ja, der ist auf jeden Fall super gelaunt. Das bin doch ich, Alter. Das bin ich. Sag, was ist, das bin ich. Nein, ich sag ganz sicher nicht das Wort, was du gerade in Kommis geschrieben hast. Vergiss es, Alter. A break, Lemtim. So Chimsabavi. Xanahoy. Oh, Sheflet. Sul Sul. Aha. Oida. Das is für die nix Guts. Yasanarp. Yambala. Aha. I weiß ganz genau, was i vorhab, Oida. Oida, Doppelherz, Oida. Aha. Oh, Gariz. Du musst halt die andere Qualität einstellen, Oida. Ich bleib halt stehen jetzt. Selber schuld. Mein Gott, was ist jetzt schon mit YouTube los, ey? Ich flipp aus. Kannst du da mal bitte anhalten, Alter? Brauch kurz Minuten. Aus Prinzip kriegt jetzt die Milia Moderator. Aus Prinzip, Alter. Caljo, Arabe, Danger, Shazel, Umfra, Nabofiavoy, Molabai, Skin. Nobari. Dashimo. Plimba. Oh, Mistel. Shani. Ari Brup. Dorna Clyde Zoy, eh? Rimbow Bimpa, Rogi, Hayun Zaragwa, What the fuck, Alter? Ich muss jetzt sehen, ich hab das jetzt grad angeklickt, Alter. Tugaba Charms. Ah, Yibs! Hey, ooh. Blue. Schmazzle. Yanibi Yanka. Ach du Scheiße, Alter. Entschuldigung, aber ich muss den Stream so safe danach ab 18 stellen, Alter. Ich werd das ja leider tun müssen. Ich werd's leider tun müssen. Ich kann bloß meine eigenen Videos ab 18 anschauen. Also nur ich, die halt angemeldet sind. What the fuck, was ist das hier, Alter? Warum knatscht das Bett so? Die Olle schlaft. Hallo? Pima? Blashu? Wie geht's jetzt weiter? Is doch grad ghoaßen, Baby machen. Der so: „Oh fuck, scheiße, stimmt.“ Ah, mittlerweile schlofen se schon nur im Bett, ja, wenigstens irgendwas, Alter. Is jetzt die endlich mal gegangen, oder? Die Nadja Sommer, oder wie die ghoaßen hat. Da steht die einfach nur vor unserer Haustür und wird mitten in der Nacht nausgeschmissen. Weil wie assi das is, einfach a Kind mitten, ich wiederhole, mitten in der Nacht rauszuschmeißen. Und so, ja, genau, stimmt. Warst ja aa noch da, gell? Du musst jetzt heim. Warum? Ich will ja nix sagen, aber kochen wir natürlich drei, was denn sonst? Warum hab ich eigentlich immer Hunger? Wie schaut's jetzt eigentlich aus, Alter? Wir sind einfach mal so entstanden. Alter, du glaubst das nicht. Da steht, schwangere Sims können nicht älter werden, Alter. Ich pack's net. Alter, warum? Ja, ja, chill. Und rausgeschmissen hat er's mit den Worten: Wie lang dauert das? Weiß das jemand? Statistiken anzeigen, ja toll. Lass mich doch einmal mal in Ruhe. Spiel die. Ja, moin, überall 0. Und dann angespannt gewesen 9. Unwohl gewesen 6. Also, ich war net grad wirklich nett zu dem Sim. Die schlaft natürlich. Ja, wie lang dauert das? Will ich wissen, Leut, wie lang das dauert. Net, dass ma jetzt da warten muss, weil das is mir auch klar. Ja, wie das geht, das weiß ich auch. Einmal so Techtelmechtel, Sepp, Zeug da und dann fertig. Ja, das ist mir bewusst, das weiß ich selber. Ich will wissen, wie lang das dauert, ihr Spacken. Die ganzen 60er-Spieler, wo nicht zu Bayern gegangen sind. Das Geld musst du mitnehmen, ne? Das ist ja logisch, ich weiß ja auch nicht, was gemacht. Ja moin, man kann Schwangerschaft einfach cheaten. Und zu mir gesagt, du gehst zum Lös weg, gehst zu mir. What the fuck? Das Doppelte oder das Dreifache. Ja, wo meinst du, wo ich hingegangen bin, ne? Du bist der falsche Hund. Der Eibel Hermann hat mich damals gefragt. Ausnutzer. Wie schaut's aus mit dir? Fix, ich wollte eigentlich einen Sam geben. Merkst du die Strecke, oder? Ja. Wait, Yibs. Ja. Oh, Scheiße, jetzt fangt's an speien an. Wenn die net schwanger is. Du faule Sau, jetzt tu auch mal was. Jetzt setz dich mal da. Alter, der Alt geht's gar net gut. Ah, Charlie, Doba, Doba. Oh ja. Bevor du jetzt irgendwo anders hingehst, ich möcht deinen Ranzen sehen. Alter, du bist einfach nur dünn wie sonst was. Ja, mit deiner Mir is mir wurscht. Butduna. Dopey. Ja, Händchen halten wahrscheinlich, oder? Alter, was is mit der Alten falsch? Warum kennenlernen? Warum? Ich bin mit dieser Frau verheiratet, krieg wahrscheinlich jetzt dann demnächst mit der ein Kind und muss es kennenlernen. Ernsthaft? Was zum... Ich stell mir asozial davor. Digga, was für Werbung, Alter. Ich will wissen, wie das geht, oder wie das, besser gesagt, abläuft. Ich weiß zwar, dass die die ganze Zeit dann kotzen. Ja, die Alte hier soll mal fetter werden. Aber nur am Bauch. Hallo. Ja, mehr oder mehr Gefühle aufbauen und dann, also, dass es bis jetzt ausschaut, also wie das dann auch ausschaut. Die Schmeichel. Oh, and a zook, and a zook. Ebony Blurba. And Loy, Sharuna on a bird. Sharuna? Ja. Yasinarp? Samsoon Bavadamoy. Tribna. Sanush Miboon Varric. Pachorg. Yashona. Pamib Tivar. Ah, Abadola. Barbahe Grenache. Wadissa. Bernarli Kadab. Sarpava. Yemful. Fanjib Zaphis. Hivora. Das schaut richtig aus, als der das interessiert. Bruno Clave. Ha, Mba, Pasnordudu. Garbafa, Wiftoy. Na, wieder dumm, haben uns. Wir brauchen halt so Maximum halt so an Level und Level, wie es nur Maximum geht, dass ich halt da den, also den Balken da voll krieg. So. Es ist ein Doppel-Doppel plus halt einfach, Oh, scheiße, das Baby, Alter. Machen wir mehr knuddeln, aber musst aufpassen, nicht, dass die anspeibt, gell? Ist es eigentlich normal, dass Frauen bei der Schwangerschaft kotzen? Alter, frisst nur einen Burger. Klar, dass du so viel, ja, dass du so viel speibst, wenn du so viel frisst. Jetzt geh emol her da. Tiranga. Kaum emol en Meter entgegenkommen. Erst emol sauber hagen, ey. And now kiss! And now kiss! Alter, das is, ich muss halt den Stream auf 18 stellen, Alter. Sula. Arabrep Shanib. Oh. Wikar. Alter, wie viel Kinder kann man da machen? Das gibt's doch nicht. Alter, da muss man net emol was sagen und die wollen schon wieder 50 andere Kinder. Es gelangt ja net schon, dass man, also wenn die jetzt net langsam emol da Vetter wird, dann glaub ich, geb ich's auf. Shanib. Arabrep. Was? Was laberst du über Lamas? Spinnst du? Dissa Bamadu. Ah, Quexanas. Lenark Palifa. Bisher haben sie sich noch keine Gefühle entwickelt, aber sind Ehefrau. Also, das ist verdammt meine, es ist meine Ehepartnerin. Bisher haben sie noch keine Gefühle entwickelt. What the fuck? Ayabu. Arogabe. Fanamoy. Ich glaub, das gibt da richtig viel. Ja, ja, du bist ein Leckermaul. Ich weiß es. Bin ja net bleed. YouTube an. Sharpa. Aha. Alles klar, YouTube macht Änderungen, aber nicht auf meinem Account. Nun. Geh weg jetzt von dem Blechkasten. Ich will, dass da heit noch dieser scheiß grüne Balken da voll wird, Alter. Das ist ein Achtel. Weniger als ein Viertel, sagen wir's mal so. Dann machen wir's halt gleich nochmal so. Geht der Balken und wieder gleich hinterdrehen, hinterdrehen, nochmal hinterdrehen. Kann theoretisch nochmal ein Kind machen. Aber ganz sicher nicht, Alter. Wapana, Enloy, Algariz, Sanush, Niborfyarl, Mornahay. Beste Freunde werden. Ja, da ist ganz schön was weitergegangen. Sholib. Oh, Wanuba. Dimka. Doya Malaba. Kissape. Pinner. Dieser Balken, wenn heit net voll wird, oder? Binja. Shazel. Yazip. Bimbus. Plesame. Skainsbala Shulip. Yasinarp. Amsoon Bafatamoy. Charfin. Yaskip. Bayarnful. Masplimba. Yabo. Muski yo Antri. Alter, was geht da ab? Das ist mein Bruder. Die Frau von meinem Bruder. Und meine net wirklich biologische Tochter. Polino. Kiss up. Craney. Oh, Womberg. Neze. Yavoya Basi. Vielleicht hilft es dann mir. Ringlar. Mogarish Brenabel. Lomish. Anquamrabalfa. Nibna. Da was übergeben, spinnst du? Raus! Oh Gott, Alter, jetzt sitzt sie am Klo, oder was? Spinnst du? Wie lang brauchst denn du, Mann? Kloya Mebumba. Walla. Amphetamine. Ich weiß nicht, was ich dazu sagen soll, Alter. Ja, wie lang brauchst jetzt du noch dafür? Smee. Mr. Amphetamine.